Das Mondlicht von Nikolaus Lenau Dein gedenkend, irr ich einsam diesen Strom entlang, Könnten lauschen wir gemeinsam seinem Wellenklang, Könnten wir zusammenschauen in den Mond empor, Der da drüben aus den Auen leise taucht hervor, Freundlich streut er meinem Blicke aus dem Silberschein Strom hinüber eine Brücke bis zum stillen Hain. Wo des Stromes frohe Wellen durch den Schimmer ziehen, Seh ich, wie hinab die Schnellen unaufhaltsam fliehen, Aber wo im schimmerlosen Dunkel geht die Flut, Ist sie nur ein dumpfes Tosen, das dem Auge ruht, Dass doch mein Geschick mir brächte einen Blick von dir, Süßes Mondlicht meiner Nächte, Mädchen, bist du mir. Wenn nach dir ich oft vergebens in die Nacht gesehen, Scheint der dunkle Strom des Lebens trauernd still zu stehen, Wenn du über seinen Wogen strahlest zauberhell, Seh ich sie dahin gezogen, ach, nur allzu schnell.